Willkommen bei diesem kleinen Abo-Special auf dem Kanal SLPT, also Swiss Let's Play Together. Ja, ihr seht da League of Legends am Laufen, und zwar ist es die Zeit gewesen, wo es noch den Showdown gegeben hat, das heisst das 1 gegen 1 oder 2 gegen 2. Und wie ihr seht, spiele ich BS Zähler, Silverlight, also ja, gegen Grugu. Ja, es ist, wie ihr seht, haben wir beide ADC gepickt, also das heisst AD Carry, Varus gegen Jinx. Das ist jetzt schon ein bisschen länger her, das Game, aber ich weiss glaube noch ungefähr den Ablauf. Und ihr seht da die ersten kleinen Trades. Ist aber noch nicht so besonders. Es hat halt ein bisschen gelag, glaube ich, damals, aber das soll jetzt nicht so stören. Sieht man ja nichts in der Aufnahme, sollte man auch. Und sonst sieht man es ja dann, das sollte nicht so tragisch sein. Ich habe auf jeden Fall mit dem E angefangen. Das ist das zweite Game, das wir gemacht haben. Zwar ist es so, dass immer es gibt 3 Spiele. Ah nein, es ist echt Best of 3, sagen wir. Das heisst, man muss 2 gewinnen, um weiterzukommen. Ja. Und daneben haben Simu 12 gegen Timp noch Duell gemacht. Auch Best of 3. Best of 3 meine ich. Und ja, der Gewinner von beiden spielt dann gegeneinander im Finale. Und das ist dann auch Best of 3. Ja. Das ist jetzt das zweite Game. Das erste Game kommt dann noch. Das tut auch der Grugu kommentieren. Ja, aber ihr seht da, es ist halt 100 Farm, Power Iris oder das Spannendste normalerweise ein Kill zu holen. Ihr seht auch, wie ich den Trade verliere, recht brutal. Das ist halt Jinx. Da ist sie noch nicht genervt worden. Ja. Aber eben, ich habe mit Barrier und Ignite gespielt. Und zwar einfach ganz einfach, um das Kill-Potenzial höher zu haben. Man könnte jetzt natürlich auch Flash nehmen, um mehr safe zu sein, aber das ist jetzt nicht so. Das Einzige, was man dodgen kann, ist vielleicht die Ulti von Jinx. Aber das kann man eigentlich relativ gut weglaufen, wenn man nicht gerade vis-à-vis von ihr steht. Da muss man auch ein bisschen bewegen und schießen. Das macht man aber als ADC, Kite halt. Und ja. Da der Grugu macht das gut, indem er mich harassed. Zweite Zeit. Da habe ich mal cool getroffen, aber er auch. Also das ist ja nicht, das ist ja sein Weg, glaube ich. Und da bringt er mich auch zum Backboard. Ja, da kann ich back. Jetzt kann er dann auch mit Tower pushen, aber es sollte noch nicht vorbei sein. Und Dorans sind natürlich wichtig, das sind gute Starter-Items, sie geben Health, ein bisschen Lifestyle und auch gute AD für wenig Geld, sagen wir so, ja. Er hat mehr Farm, glaube ich, habe ich gesehen, ja. Ist aber logisch. Es sind mal ein kleine Nachteile gekommen, aber dafür habe ich jetzt gut zurückpushen können. Und auch er sollte nicht so einen extremen Gold-Vorteil haben. Ich bin jetzt einfach mehr gezwungen, ihn zu töten, weil wenn er wie gut weiterfährt, ist er auch vor mir fertig mit 100 Minions. Und das wollen wir ja nicht zulassen. Ja, den Pot habe ich auch noch. Ja. Ich skille der Kufe, zwar weil der ist mal gebufft worden einmal. Und auch sonst ist er recht gut zum Poken, wie ihr da gerade seht. Das macht ganz viel Damage. Und dann, das Wichtige im Varus ist echt der W ausnutzen. Das heisst 3 Stacks drauf und dann irgendein Skill schießen. Ja. Ich bin gerade am Pushen. Und dazu noch ein bisschen harassen. Oder versuchen jedenfalls. Und wieder getroffen. Und sie sieht immer möglichst viel Stacks drauf tun und dann macht es nämlich mehr Damage. Er hat jetzt auch noch ein bisschen den Heal-Pot zu früh eingesetzt. Also ja, ist nicht so schlimm, aber er hat jetzt Theorie, wenn man jetzt ganz tryharding-mässig machen will, den Healpot erst sollen machen, nachdem er aus dem Meer rausgelaufen ist. Da wieder ein Fight.
Und Signite finished. Und da haben wir den Restwin.